Der 2. Oktober in Wuppertal. Hier im Intercity Hotel findet zum 16. Mal das traditionelle Schnarchforum statt. Dr. Michael Haske sagt und erklärt auch in seinen Vorträgen, der Zusammenhang von einer Schlafapnoe zum Herzinfarkt ist vorhanden. Also man weiß, dass Schlafapnoe und Herzinfarkt hängen zusammen. Und man weiß, dass die Patienten, die an einer Schlafapnoe leiden, ein deutlich erhöhtes Risiko haben, einen Herzinfarkt zu erleiden. Hier sollte der Kardiologe auf Atmungsstörungen den Patienten befragen, auf Schnarchen befragen, treten Ereignisse in der Nacht, also im Schlaf auf, insbesondere von Herzrhythmusstörungen, hier ist das Vorhofflimmern besonders häufig, oder von nächtlicher Angina pectoris, das heißt die Brustenge, die mit Schmerzen einhergeht. In seinen Vorträgen erklärt er unter anderem, worauf man achten muss und sollte. Natürlich bleibt ein Hauptthema aber der Zusammenhang zur Schnarchkrankheit. Gerade weil der Zusammenhang so groß ist, hört hier jeder genau zu. Da gibt es Statistiken, man weiß, dass 40% der Patienten mit koronarer Herzerkrankung circa haben eine schlafbezogene Atmungsstörung. Bewiesen wird alles in Analysen und Berichten. Gerade deshalb ist es so wichtig, auf seine Gesundheit zu achten und Therapie zu fordern. Schnarcher TV